Spiel wirklich sehr nice. Ein Kommentar an dich, Flipix. Du hast mir wirklich was gezeigt, dass das Spiel mir wirklich gefällt, Mann. Wow, ich gebe mir jetzt Rinderratschläge für dich. Ist aber nicht erreichbar? Was? Wie nicht mehr schaffen? Ist aber nicht erreichbar. Und so. Ja, scheiße. Ich bin in mein Zimmer. Ja. So, Panzer. Was jetzt? Das wird so Ende, wenn ich jetzt so sitze. Oh ja, besser. Ich gebe dir zum Einstieg einen besonderen Panzer ein wenig Geld. Geld. Scheiße, Rocky. Warum Rocky? Da steht Rocky. Hier, Rocky. Hier, da steht Rocky. Seht ihr das? Oben. Ah, genau, da steht immer Rocky. Schon eine Idee, die verzeiht. Weißt du das? Ich hasse dich immer. Ja. Ich bin nicht bitte. Das ist Rocky. Weißt du noch immer Rocky? Lass mal kosten. Auf und ich werde zeigen, weil ich ein bisschen eine Zeit brauche von irgendwie. Fahre mit deinem Panzer, verlassene Posten. Okay, jeder gegen jeden. Nicht alle gegen alle. So sagt man das doch letzter Zeit für die coolen jungen Leute. Okay, totale Panzer. Oh, Vater, das leckt. So gelegt. Oh nein. Ja, ich hab getötet. Mann, ich bin so schlimm. Respawn, im Ernst. Respawn für 2. Nicht schlecht bin, das ist wegen dem Hängen, Mann. Oh, verdammt, voll Gesundheit. Ja, nimm das. Aha. Rocky getötet werden. Ach nö, ganz ehrlich. Leute, ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Mir hat sie gar nicht gefallen, weil die scheiße war. Ich war sowas von gar nicht mal der beste Spieler auf der ganzen Welt. Ja, ich hoffe, euch hat es gefallen. Flipix, abonniert mal Flipix. Flipix hier ein Kommentar. Ja, danke. Ciao.